Pass uff, ich dä mol sage, den dän mer noch rekrutieren. Un dann legen mer Pause ei. Was war dann do bei der Mühle los? Ich glaab, do is gar nix los. Der befindt sich irgendwo do drüben, dät ich sage. Ich weiß net, wird das ein leichtes Unterfangen der Rekrutierung oder wird das wieder was Größeres? Ich hab ihn schon gesehen, den Drachen. Hoffentlich kommt er net. Die Cronvangr-Höhle. So, ich vermute mal, da hausen die Spinnen. Dort befindet sich eine Höhle. Das perfekte Versteck für Ihr da! Bleibt stehen! Ich habe diesen Bären jetzt schon 2 Wochen lang verfolgt. Dem wird niemand mehr zum Opfer fallen. Isran? Er und Hilfe? Das hätte ich nie für möglich gehalten. Er ist leider ein paar Jahre zu spät dran. Er bedeutet mir nichts mehr. Ich habe Wichtigeres zu tun. Außerdem kommt er bestens allein zurecht. Das hat er mir selbst versichert. Wobei, sollte er schon Hilfe brauchen. Vampire. Das, nun, das könnte die Lage ändern. Erzählt mir ausführlich, was los ist. Bei den Acht. Nun hör zu. Ich denke darüber nach. Aber ich kann diesen Bären nicht noch mehr Unschuldige töten lassen. Wenn das erledigt ist, werde ich vielleicht erfahren, was Isran von mir erwartet. Einen Bären besiegen, ja, dann bin ich Profi. Wo ist der Bär? Gut, mal, wo bist du hingekommen? Der da rein? Tatsächlich, ja gut. Gut geht, heftig. Volle Kraft voraus. Wer ist da? Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Gebt ab! Ja, guck mal, die war schon tot. Ein Bär, der ist da erinnert. So, da gibt's wieder fleißig Gift, gell? Das heißt, es wird wieder mehrer statt weniger. Ist das alles, was ihr könnt? Wo ist der andere? Kommt der? Vampirdiener. Zu viel verstecken. Die Sterblichen sind schwach. Es ist ein Feigling, sie zu fürchten. Wir sollten uns nähern. Das ist das Werk eines Bären? Scheiße. Ihr hättet nie herkommen sollen. Der Vampir, bin ich trotzdem da. Ganz leicht geblockt. So, der Vampir, der hat uns jetzt hier noch gehaut. So eine Bretonin, die da geschlachtet haben. Aber von einem Bär seh ich da nix, gell? Bumm, und neue Stufen. Du, sag mal, Gunmar, du musst di täuschen. Gibt doch keinen Bären. Grad ein paar lausige Vampire, die wir geschlacht haben. Ich glaub, mit dem muss ich mal ein paar Wörtchen wechseln. Wo is er da? Hilf Gunmar. Ja, der da hinten. Oder komm ich da hinten? Könnt der sein? So, ich brot mal durch. Schaut aus, alles gegrillt, schon, oder? Alter, meine neue Stufen. Ausdauer. Die Schmiedekunst, 53. Da brauch ich 70, da brauch ich 60. Scheiße, es dauert noch ein bissel. Blocken. Ja gut, das muss ich grad mal hernehmen. 79 in Grün. Is das was gut? Der Windläufer. Wenn ich ausschließlich leichte Rüstung trag. Trag ich aber nicht, oder? Die Masken mein ich. Wobei, auch leichte Rüstung. Ausschließlich leichte Rüstung, hat er gesagt. Tragen wir, oder? Passt schon. Der Gunmar, is der da schon da unten, oder wie? Vampirlager. Was? Ja, wieso da irgendwann en komischen Bären? Wobei, kann doch e Bär sei. Hey, geh weg da. Dort e bissje, ey. Hallo Bär. Also, tatsächlich einer. Bär und Spinn. Ich werde nicht Pass auf, den Bären hab ich. Ich weiß nicht, wie ich es alleine geschafft hätte. Ich danke euch. Ihr habt mir geholfen. Das ist das Mindeste, was ich tun kann. Herauszufinden, was Isran will. Er ist noch immer bei Stendarrs Stern, nicht wahr? Natürlich. Er arbeitet schon viele Jahre daran. Lässt keinen rein. Seine eigene kleine Festung. Tja, jetzt werde ich ja sehen, was er die ganze Zeit über getrieben hat. Wir sehen uns dort. So, er geht zur Dämmerwacht. Dann fehlt mir grad noch die anner. Pass auf, da bin ich eingespaziert. Dann spazier ich da wieder raus. Irgendwo. So, uns fehlt noch die anner. Die da drüben. Sorine. Wie komm ich da mit? Von der Tiefenwaldschanze aus. So, dann sagen wir, marschieren da um. Und pausieren da. Hinter mir. Wobei der Spaziergang kann e bissje holprig werden. Abgeschworene. Her damit. Wer mag noch? Ja, du blöde Kuh. Ach so. Liegt er schon. Dieses abgeschworene Gesindel treibt sich da gegeneinander. hättet nie herkommen sollen. Yeeten. Hab durchgemacht. So, de Schädel eingeschlagen. Wo noch einer? En Eisgeist. Ja, und? Blöder, ja. Ich werde euch vernichten. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Mit Plagegeister. Wenn ich nur aufstehen könnte. Na gut, schmolzen. Utgerd kann Schwäche vortäuschen. Wir müssen nochmal. So, das schaut mir irgendwie nach Orks aus, ha? So, in der Ferne. Schon, oder? Kannt en Ork sei. Wobei, da könnt man schon umkommen. Mit ein bissel Glück. So, der Säbelzahntiger, der taugt mir nix. Ich mein, den mal umrunden. Bleibt sofort stehen! Wo ist der Kopfgeldsammler? Auf euren Kopf ist in Reach eine ziemlich hohe Belohnung ausgesetzt. Bezahlt mich und ich sorge dafür, dass euer Name reingewaschen wird. Dann seid ihr als Leiche mehr für mich wert. Kopfgeldsammler bleibt sowieso immer. Ja, dann sammeln sie selber, ey. Eine gravierte Nordrüstung. Hätt er gemeint, dass ich die 21.000 Goldstücke zahl, oder wie? Ich mein, ich kann nicht drum in Reach zahlen. Aha. Ich sag einmal, das kann's sei. Aber ich tät mal sagen, bevor wir da weitermachen, legen wir da eine Pause ein. Da ist mir die ganz gut. Utgerd, bei Fuß, da her. Pass auf, ich stell mich da um. Zum Hirsch, das ist gemütlich. Okay, Leute, dann tät ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.